Bei der Wahl seiner Braut darf man keine Fehler machen. Ihr Gesicht muss so flach sein wie ein Salzsee. Die Augen müssen ganz schmal sein. Und kräftige Beine machen den Mann an ihrer Seite glücklich. Ich habe mich für eine Braut entschieden. Ich verlasse dich, mein Junge. Von jetzt an wirst du der Khan sein. Sei stark. O großer Tengri, auf Knien bitte ich dich. Gib mir die Kraft. Ich habe so lange auf dich gewartet, Temujin. Und ich wünsche mir, dass wir immer zusammen sind. Ich weiß schon Namen für die Söhne, die wir haben werden. Ich will Borte zurück. Mongolen fangen wegen einer Frau keinen Krieg an, Temujin, das weißt du. Ich wusste, dass du kommen würdest, um mich zu holen. Niemals könnte ich ohne dich sein. Du weißt überhaupt nicht, wie die Mongolen sind. Sie töten nur und plündern. Selbst die Kinder werden nicht verschont. Lasst mich los! Ich weiß, was dem Volk der Mongolen fehlt. Unsere Gesetze sollten sehr einfach sein. Bekämpfe deine Feinde bis zum Ende. Und verrate niemals deinen Khan. Und irgendwann kam es zu der Schlacht, die darüber entscheiden sollte, wer die Mongolen regiert.